Hallo und herzlich willkommen zum 110. Stadtupdate auf dem Kanal Kasi Brickborn. Ich bin der Carsten und heute werden wir diese Telegrafenmasten entlang dieser Zugstrecke noch einfügen. Das habe ich ja noch vergessen gehabt hier in der Bucht. Und danach gehen wir auf jeden Fall hier drüben einmal zum Strand, denn auch am Strand muss einiges gemacht werden. Ich möchte gerne einen Strandkorb hier entfernen, weil ich möchte ja noch hier ein Lagerfeuer mit so ein paar Verrückten machen. Jawohl, das machen wir auch. Ich denke mal, dass der Strandkorb, der dann hier rauskommt, zu irgendeinem anderen Gebäude in den Garten wandern wird. Ja, das ist erstmal das Ziel, was ich heute vorhabe. Und ich würde sagen, ich lege los. Ich habe das Ganze hier mal auf der ganzen Zugstrecke ausgerechnet. Wir brauchen ungefähr 7 Stück von den Telegrafenmasten. Und einer besteht aus 29 Teilen bei mir. Die Höhe ist natürlich variabel. Das kann jeder für sich machen, wie er möchte. Und ja, das wollte ich noch mal eben erwähnt haben. Auf geht's. Alle Telegrafenmasten sind soweit hier auf der Zugstrecke drin. Auch hier oben habe ich noch 2 hingesetzt. Einmal an dieser Stelle und einmal an dieser Stelle noch. Ja, ich würde sagen, das reicht auch insgesamt. Und hinterm Berg habe ich das jetzt nicht gemacht. Ich kann euch ja mal versuchen, einmal mit hinter den Berg zu nehmen, obwohl der Berg hinten eigentlich recht schön gestaltet ist oder ganz normal gestaltet, wie sonst überall auch. Nee, das tue ich mir jetzt nicht an. Ich glaube, das ist vollkommen in Ordnung so. Und jetzt geht es hier weiter zum Strand und da möchte ich gerne ein bisschen aussortieren. Und ich habe gedacht, ich nehme diesen blauen Strandkorb weg. Farblich, denke ich, passt das besser. Ich wollte auch unbedingt den in Dark Green behalten. Ich fand das einfach klasse. Der Eisverkäuferstand, den nehmen wir auch weg. Und schon haben wir hier auch genug Fläche für ein Lagerfeuer. Ja, jetzt muss ich hier natürlich erstmal wieder ein bisschen aufreißen und so weiter und so fort. Ein bisschen Platz schaffen mir hier zum Bauen, denn dann muss ich noch die Strandkörbe ein bisschen versetzen erstmal. Aber ich melde mich beim nächsten Baufortschritt. So, das Feuerchen ist soweit fertig, auch mit Steinen drumherum. Ich zeige euch das nochmal gleich ein bisschen näher. Ich habe ein Lightstacks-Kabel genommen, habe 2 Stacks draufgesetzt und habe die im Untergrund hier unter dem Sand eingebaut. Und damit können wir das auch wunderbar zum Leuchten bringen. So, jetzt zeige ich euch das mal ein bisschen näher. Ich habe noch so ein bisschen Holz eingefügt, natürlich dazwischen drin. Und jetzt mache ich das Licht gleich mal eben an. Vielleicht kann ich es ja auch gerade mit einer Hand machen. Ich versuche es mal eben. Das heutige Video entstand mit freundlicher Unterstützung von Open Brick Source, dem Hersteller mit kompatiblen Bausteinen. Hier könnt ihr eure Modelle und Sets mit Lightstacks beleuchten oder ihr programmiert euren eigenen Apitor-Roboter. Benutzt die kompatiblen, zum Teil bedruckten Bauplatten von Open Bricks. Ein toller Spielspaß ist mit den CDX Achterbahnen garantiert. Und nachhaltigen Bauspaß findet ihr mit den Fabrics Holzbausteinen. Dieses und vieles mehr auf openbricksource.com. Vielen Dank. Ja, es funktioniert. Ich glaube, so können wir das lassen. Wir gucken uns das gleich nochmal auch im Dunkeln an. Was aber jetzt erstmal auf jeden Fall kommen muss, ist natürlich die Geschichte mit den Figürchen. Ja, und da wollte ich ja so ein paar Verrückte darstellen, die hier gerade so eine Party richtig veranstalten und am Feiern sind und ihren Fisch grillen. Was hier eigentlich natürlich nicht erlaubt ist. Da ist die ganze Szene jetzt hier mit dem Lagerfeuer fertig. Ja, was heißt Verrückte oder Bekloppte? Die machen halt hier einfach ein bisschen Bongo und sind am Grillen und sonst nichts. Ja, ja, also ich finde es klasse, ist gut gelungen. Was wir jetzt noch machen müssen, klar, Moment hier mal eben, das ist die Geschichte natürlich. Hier an dieser Geschichte, wir müssen hier überall die ganzen Strandkörbe und die Szenen ein bisschen verteilen vom letzten Mal. Das geht alles nicht mehr so auf, aber das kriegen wir auch schon hin. Ich mache mich mal dran. Bis gleich. Die Strandkörbe habe ich jetzt soweit erstmal alle wieder eingefügt. Hier hinten ist schon ein Polizist, der schreibt erstmal einen Strafzettel. Das kann ja wohl nicht wahr sein, dass hier mit offenem Feuer hantiert wird. Ja, sein Motorrad steht übrigens dort drüben auf dem Schotterparkplatz. Ja, alle Szenen musste ich leicht tauschen. Das heißt, hier die Frau mit dem Kind ist ein bisschen von dort drüben rüber gewandert, genauso wie derjenige der sie ja ein bisschen beobachtet. Es war gut, dass ich den einen Strandkorb rausgenommen habe, sonst wäre es doch ein bisschen zu voll noch geworden. Wie gesagt, den Strandkorb werde ich irgendwo anders mal platzieren. Ja, damit ist nicht nur der Strand fertig und die Insel und so weiter. Nein, die ganze Bucht ist fertig. Hier mal ein Blick im Dunkeln auf die Bucht. Auch dieses finde ich ein absolut klasse Bild. Ein Dreivierteljahr Arbeit und wie ich finde, ein toller Erfolg.
Und das möchte ich gerne auch ein bisschen feiern. Und das würde ich ganz gerne nach den Zugfahrten mit euch besprechen. Und heute fährt mal wieder die 4512 mit einigen diversen Waggons. Los geht's! Wenn euch das alles gefallen hat, dann lasst doch gern ein Like und ein Abo da, verfasst einen netten Kommentar. Ja, die lese ich immer so gerne. Und aktiviert das Glöckchen, dann verpasst ihr auch nicht, wie es im nächsten Video weitergeht. Ja, und ob es ein Video wird oder ob ich einen Stream mit euch mache. Ich möchte das gerne hier alles feiern, denn fast 2 Jahre Bauzeit an diesem Projekt, einfach sensationell und das möchte ich gerne. Und von daher weiß ich auch noch nicht, ob es ein Video gibt oder einen Stream. Vielleicht doch auch einen Stream, da könnt ihr dann mal Fragen stellen über die Stadt, über mich, über Städtebau, was weiß ich. Oder einfach nur so quatschen. Ich fänd's grandios. Also, bis dahin. Tschüss.